Neuer Tag, neue Energie und somit herzlich willkommen bei deinem Daily Orakel. Ich bin Madame Mystik und nehme dich heute mit in einen kollektiven Impuls mit dem Mystik Orakel. Kollektiv bedeutet so viel wie: Fühl inne, was mit dir resoniert, nimm raus, was für dich stimmig ist, und falls du dich nicht angesprochen fühlst, ist das nicht so wild, dann bist du vielleicht beim nächsten Mal dabei. Ich würde mich über einen Kommentar, über ein Like und ein Abo sehr, sehr freuen. Vielen herzlichen Dank für deinen Support. Und falls du kein Video mehr willst verpassen, dann aktiviere sehr gerne die Glocke. Dann wirst du benachrichtigt, wenn ein neues Video rauskommt. So, und wir schauen gerade einmal, was denn heute so wichtig ist. Und zwar: Ja, heute könnte es ein bisschen emotional werden. Und zwar, schau ganz genau deine Emotionen an. Was drückt und welche Trigger sind da wirklich noch um? Also sei achtsam durch den Alltag, reflektiere sehr gut, was dir begegnet in zwischenmenschlichen Beziehungen und auch bei dir, was es in dir auslöst. Dort gilt es vor allem darum, dass man wieder liebevoller mit sich selber umgeht. Ich mache ein Beispiel. Wenn Menschen im Aussen nicht wirklich liebevoll mit einem sind, dann ist ja meistens so, dass man sagen, ist jetzt das ein Arsch oder ist jetzt der ein Idiot, wie der mit mir umgeht. Aber das will natürlich dir nur etwas spiegeln. Wo bist du nicht liebevoll mit dir selber? Wo hängst du vielleicht selber noch emotional in einem Hindernis fest? Das heisst, überprüfe heute ganz, ganz gut, wie du mit dir selber umgehst, ob du wirklich liebevoll, wertschätzend mit dir umgehst. Ganz wichtig für die einen das Thema, die Selbstliebe. Wo ist deine Selbstliebe, was natürlich sehr stark an Selbstwert geknüpft ist? Genau. Reflektiere das heute sehr, sehr gut und da dir auch etwas Gutes. Wann hast du dir das letzte Mal etwas gegönnt? Vielleicht einmal Blumen gekauft, dich wieder mal beschenkt, auch eine Wertschätzung dir gegeben. Heute ist der perfekte Tag dafür, um genau das anzuschauen und anzupacken. Und ganz wichtig, Magie gehört geteilt. Also, falls du genau der wertvolle kleine Reminder willst sein, dann schick doch das Video genau jemandem, wo die Botschaft oder der Impuls braucht. Und somit wünsche ich dir ganz ein schönes Tag und bis bald.